Ja, also die Modalverben, wir haben können, müssen, sollen, wollen, dürfen, ja? Und hier rechts, dann sehen Sie die Bedeutungen auf Englisch, ja? Können, ich kann, I can, müssen, must, sollen, should, wollen, to want, dürfen, will come later, ja? You won't see them all in the chapter, but you'll see them later on in other chapters, ja? Können, hier haben wir die Konjugation, ich kann, du kannst, er, sie, es kann, wir können, ihr könnt, sie können. Können, müssen, ja, sollen. Können. Können.